Ich habe mich wohl zu sehr bemüht. Entschuldigung. Ich sag dir was, du verzichtest auf die rosa Deko und das nächtliche Putzen und ich nehm die Gummispinnen und Fledermäuse ab. Abgemacht. Da seid ihr ja. Wir wollten gerade los, um euch beide zu suchen. Wir sind im Dunkeln draußen im Wald gelandet. Du, meine Güte, hat es keine Angst? Ein wenig, aber ich hatte Rose, die mir Gesellschaft geleistet hat. Ausgezeichnet. Seht ihr, wie wichtig es ist, miteinander auszukommen? Und dafür seid ihr zwei glänzende Beispiele. Wir hätten etwas mehr Glanz im Dunkeln gebrauchen können. Wer gibt mir jetzt Halt? Ich stehe am Abgrund, niemand wird mich auffangen. Achju! Nun, schau mal, wer da ist. Hast du deinen kleinen Ausflug genossen? Ähm, es war ein bisschen nass. Dann hast du wohl deine Lektion gelernt. Ha ha ha! So leicht kommst du nicht davon, du nichtswürdige Flobis-Klage. Ich bin dein Meister! Was? Ja? Ich glaube, euer Ton verfolgt mich immer noch. Oh, Genie des Böden. Gut, ich vergebe dir. Der Sturm kann jetzt aufhören. W kann ich nicht nehmen. Du hast mir donor. Das ist ja nur mein Leben lang. Ich brauche dir unsere夠 bei disagreement. Wie eine beteuerung ist, Vielen Dank.